Hast du dir schon mal gewünscht, weg zu sein? Wie weg? Ja, einfach weg. Kann Papa nicht lesen? Er liest es nur noch viel spannender. Ich hab dich sehr lieb. Egal was passiert, das sollst du immer wissen. Ich glaub, ich gehe. Wo willst du denn noch hin? Wo fahren Sie hin? Nach Bratislava. Kann ich mitfahren? Ich bin in der Welt abhandengekommen. I'd like to sell this. Are you here on vacation? It's complicated. Ich bin gestorben, im Weltgetürme. Die Möglichkeit eines Todes ist für Sie nicht vorstellbar. Nora! Und ruh in einem stillen Gebiet. Ich lebe allein. In meinem Himmel. Sie ist gegangen, Papa. Sie ist von uns weggegangen. In meinem Lied. In meinem Lied. Wer kann schon von sich behaupten, wirklich zu? Nora! Ich ruf! Cười! Das ist ein Tattoo!